Mega schnell, mega fein, Zitronenmus von der Patricia und natürlich vom Stedi. Super fein. Also, Schnell, was braucht schnell. Schnell für Zutaten, los. Wir brauchen Zitrone, wir brauchen Quark, Rahm, Zucker, Dessertgewürz. Also los. Schnell muss gehen, wir haben es gehört. Zitrone habe ich schon gespült, abgetrocknet. Jetzt nehme ich ein bisschen hier Zitronenschale. Nur ein bisschen raspeln, dass noch mehr Aroma gibt. Ganz wichtig ist hier, nur die farbige Teil zu raffeln. Wirklich oberflächlich, das Weiße nicht mitraffeln. Das gibt nachher einen bitteren Geschmack. Nichts verschwenden, da unten ist noch jede Menge Aroma. Jetzt nehme ich hier ein bisschen Vollrahm aus dem Kühlschrank. So, ein bisschen steif schlagen. So ist steif. Könnt ihr testen? Ja, es ist steif. Quark kommt jetzt in die Schüssel. Mittelstufe oder Vollfettquark nehmen. Nehme ich jetzt noch Zitronensaft direkt über dem Quark. Rühren wir schon mal ein bisschen. Jetzt kommt der Zucker rein. Ich sage extra nicht die Menge. Es ist wirklich je nach Geschmack. Und natürlich Dessertgewürz vom Stedi. Darf nicht vergessen werden. Machen wir trotzdem noch ein bisschen Zitronenschale raspeln. Das sorgt für Aroma und für Farbe, oder? Das schaut man so und denkt man gleich, oh, Zitrone ist es. Und jetzt kommt noch aufgeschlagener Rahm. Einfach in eine Schüssel einfüllen. Machen nur ein bisschen so noch Zitronenraspel hier drauf. So, jetzt warten wir auf den Stedi und probieren wir zusammen. Jetzt tun wir aber lang genießen. Ja? Ich habe kurz gekocht und jetzt haben wir schön Zeit. Ja, ist ja so wie romantisch jetzt, oder? Zitronenmus. Wir haben jetzt ganz schnell wollen essen. Wenn man die heiße Zeit hat, könnte man noch ein paar Stunden sonst im Kühlschrank lassen. Dann ist es ein bisschen fester. Ja, aber so schon die Konsistenz ist mega schön. So ist schon gut. Und luftig. Luftig, sauer. Am besten schaut ihr wieder zu. Mega wichtig, tönt da unten abonnieren, tönt uns teilen, haut uns noch mehr Kommentare rein. Ich habe mega Freude an allen. Wir teilen die auch da bei uns intern. Patricia hat eine riesen Freude und darum, wir machen da noch weiter. Bis nächstes Mal. Vielen Dank Danke fürs vielmals Dabeisein. fürs Zuschauen. Bis nächstes Mal. Tschüss zusammen. Ciao.